Hallo zusammen, herzlich willkommen zu unserem neuen Video von unserem YouTube-Kanal Kfz-Meisterwerkstatt Klüver. Wir sind unterwegs nach Aschaffenburg, wir möchten uns dort was über Dellentechnik anschauen und ob es was für uns ist, sagen wir euch hinterher und bis dahin. Wir sind jetzt wieder auf dem Rückweg nach Hürth vom Dellentechniker. Einiges konnte man mitnehmen, und zwar die Tatsache, dass man nach den 4 Tagen natürlich kein professioneller Dellentechniker sein kann, sondern erst nach einigem Üben, und zwar Üben hoch 10. Also rein geschätzt muss man nach diesem Kurs wirklich jeden Tag an seinem Auto oder an dem Auto von seinem Kumpel oder an welchem Auto auch immer die Dellen rausmachen, damit man ein bisschen an Sicherheit gewinnt. Bis dahin wünsche ich euch ein schönes Wochenende und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.